Mit Sound of Christmas hat Nina Würzel schon an vielen Orten die besinnliche Zeit besungen, jedoch in der Johann-Pöltz-Halle feiert die Amstettnerin mit ihrer Reise durch das Winterwonderland Premiere. Ja, ich war jedes Jahr schon hier, ja, aber immer im Mozart. Und darum bin ich neugierig, wie es heuer ist. Wir waren noch nie da, wir sind das erste Mal und sind mit den Kindern jetzt da. Aber ich sage Ihnen ehrlich gesagt, damit zu Weihnachten muss man sich sowas einfach anhorchen. Das geht einfach auf das Gemüt und das ist das, ich sage Ihnen, das muss man machen. Wir sind schon öfter, nicht da, sondern im Mozart. Was immer, und da haben wir sich alle immer angeschaut, jedes Jahr. Es hat mir sehr gut gefallen. Ganz bunt gemischt, ja, mit Geschichten und dann wieder Lieder und international eigentlich, ja, hat mir sehr gut gefallen. Jedes Jahr schafft es die Künstlerin, die beliebtesten Weihnachtsmelodien gekonnt mit Heiterem und Besinnlichem zu durchmischen, um die Vorfreude auf das Christkind zu versüßen. Eine weihnachtliche Stimmung, dass man einfach ein bisschen vorbereitet wird auf Weihnachten und dass das auch meinen Kindern glückt. Das erwartet man sich. Also mein Papa hat mich gefragt, ob ich mitmache und mich interessiert das eigentlich schon. Jetzt habe ich ja gesagt. Einfach, dass es ein unterhaltsamer Abend wird und dass man einfach weihnachtliche Stimmung aufbringt. Dass ein Lokalwechsel stattgefunden hat, das beruht auf dem feinen Gespür des Programmdirektors der Johann-Pöltz-Halle. Ja, ich glaube, man muss aufmerksam durch das Kulturleben gehen. Man muss sich jetzt ständig damit beschäftigen, was Neues auf den Markt kommt und was sich bewährt hat. Und aus dem muss man halt dann so quasi eine schöne Balance finden, dass für jeden etwas mit dabei ist. Die Balance zwischen stimmungsvoll Besinnlichem und humorvoll Heiterem, das schafft The Sound of Christmas. Wo steht denn die Duftlampen überhaupt? Im Wohnzimmer, warum? Weil es vor der Küchentür am meisten stinkt und rauchen tut's auch. Meine Weihnachtsbusseln, ich wär narrisch. Na also, und du willst mir erzählen, dass die Aromatherapie das seelische Gleichgewicht herstellt. Willst mich ärgern? Schau dir das an, das ganze Backblech ist schwarz. Tja, da kann ich nur sagen, Cocos carbonensis, verkohlte Kokosbuseln, helfen zuverlässig gegen niedrigen Blutdruck. Raus aus der Kuchel! Na also, sie wirken schon.